Herzlich willkommen zum Podcast Kleintierexpertise, der Podcast, der Tiermedizin einfach und verständlich erklärt. Von und mit mir, Dr. Christine Schenk. Unsere heutige Fragestellung ist: Mein Tier hat ein Herzgeräusch. Muss ich einen Ultraschall machen lassen? Die Auskultation des Herzens, also das Abhören, ist ein wichtiger Bestandteil der Untersuchung und wird im Normalfall mindestens einmal jährlich im Zuge der Impfung bei allen Tieren durchgeführt. Viele Herzerkrankungen können hierüber erkannt werden und dann muss entschieden werden, was an weiterer Diagnostik sinnvoll ist, um die Art und Schwere der Herzerkrankung festzustellen. Es gibt als große Gruppe bei den Hunden zum einen die Klappenundichtigkeiten. Das sind Erkrankungen, die vor allem bei kleineren, älteren Hunden auftreten. Meistens sind die Hunde unter 20 Kilo. Und die zeigen dann ein deutliches Herzgeräusch an einer bestimmten Stelle. Dann gibt es bei den größeren Hunden die dilatativen Kardiomyopathien. Das ist eine Erkrankung, wo das Herz weiter wird. Und es kann natürlich sein, dass bei denen auch mal Herzgeräusche auftreten. Allerdings ist es erstmal so, dass die kein Herzgeräusch machen und deswegen natürlich über die normale Untersuchung schwieriger zu erkennen sind. Erst wenn das Herz so weit ist, dass die Klappen auseinandergezogen werden, dann kommt es zu einer Undichtigkeit in der Klappe und damit auch dann zu einem Herzgeräusch. Bei Katzen ist es so, dass die vor allem hypertrophe Kardiomyopathien haben, das heißt eine Verdickung von der Herzmuskulatur, und die kann mit Herzgeräusch einhergehen, aber es gibt auch Katzen, die haben die Erkrankung, ohne dass sie ein Herzgeräusch haben. Es ist auch so, dass es bei den Katzen auch gutartige Herzgeräusche gibt. Und das Problem ist, dass man allein vom Abhören nicht unterscheiden kann, ob das Herzgeräusch, was die Katze hat, jetzt ein gutartiges Herzgeräusch ist oder ein Herzgeräusch, was durch eine Herzerkrankung verursacht wird. Und wie gesagt, man kann auch nicht sagen, das Tier hat kein Herzgeräusch und damit auch keine Herzerkrankung. Und daher ist die Empfehlung, dass man bei Katzen mit einem Herzgeräusch immer einen Herzultraschall durchführt, um sicherzustellen, dass keine Erkrankung da ist, die man bei einer frühzeitigen Erkennen besser behandeln kann. Und bei Katzen von bestimmten Rassen, wie zum Beispiel den Britisch-Kurzhaarkatzen, den Persern, den Maine Coon, die eine Rasseprädisposition haben für die Erkrankung, macht es auch Sinn, eine routinemäßige Herzkontrolle durchzuführen, um die Erkrankung frühzeitig zu erkennen. Spätestens, wenn diese Rassen eine Narkose benötigen oder eine intensivere Infusionstherapie oder wenn deine Katze schon relativ alt ist und eine Narkose benötigt, dann macht es auch da Sinn, eine Ultraschalluntersuchung durchzuführen, um diese Erkrankung zu entdecken. Das Problem ist, weil kein Herzgeräusch zwangsläufig vorhanden ist, dass die Erkrankung häufig lange unentdeckt bleibt. Die Katzen sind ja auch Meister darin, Erkrankungen zu verstecken und schlafen vielleicht einfach auch ein bisschen mehr. Und man merkt es gar nicht, so wie bei dem Hund, der jeden Tag mit einem den Spaziergang macht. Und dann werden die uns in der Praxis erst vorgestellt, wenn sie zum Beispiel eine Thrombose entwickelt haben, weil der Vorhof weit geworden ist und dann eine Thrombose entstanden ist. Oder wenn das Herz schon so schlecht ist, dass Wasser auf der Lunge ist. Teilweise können bei der klinischen Untersuchung uns Faktoren wie zum Beispiel die Lokalisation oder die Art und Weise des Geräusches oder auch die Regelmäßigkeit des Herzrhythmus schon Rückschlüsse erlauben,
welche Herzerkrankung da möglicherweise dahinter stecken kann. Oder wenn ich zum Beispiel eine Maine-Coon-Katze habe mit einem Herzgeräusch, dann habe ich natürlich eher den Verdacht, dass es sich um eine hypertrophe Kardiomyopathie handelt, als dass es ein gutartiges Geräusch ist. Wobei man sich auch da täuschen kann und nur wirklich der Ultraschall einem dann sicher sagen kann, ob es so ist oder nicht. Es gibt natürlich noch eine ganze Reihe weiterer Erkrankungen, die angeboren vorkommen können oder auch erworben sein können, die aber etwas seltener sind und die dann spezifisch mit eurem Tierarzt oder eurer Tierärztin besprochen werden müssen. Bei speziellen Hunderassen, wie zum Beispiel dem Dobermann oder dem Boxer, kommt es auch häufiger zu Rhythmusstörungen. Das kann in der klinischen Untersuchung teilweise darüber auch festgestellt werden, dass man den Puls gleichzeitig fühlt, während man das Herz abhört. Und man fühlt dann, ob bei jedem Schlag, den das Herz macht, auch eine Pulswelle am Hinterbein zu fühlen ist. Wenn das nicht der Fall ist, dann haben wir einen Hinweis auf eine Rhythmusstörung. Ich bekomme im Ultraschall immer wieder Tiere vorgestellt, bei denen mir die Besitzer sagen, dass in der Untersuchung jetzt ein Herzgeräusch aufgefallen ist, aber sie können sich das gar nicht vorstellen, dass ihr Tier herzkrank ist, weil sie merken ihm doch nichts an. Prinzipiell freue ich mich dann immer eher, weil das sind natürlich dann die Tiere, die vermutlich noch nicht so weit fortgeschritten sind mit ihrer Herzerkrankung. Und die Tiere, die noch keine Symptome zeigen, haben natürlich viel, viel bessere Chancen, dass wir sie rechtzeitig therapieren können und dann die symptomfreie Zeit deutlich verlängern können. Und ob jetzt schon Veränderungen am Herzen da sind, die eine Therapie notwendig machen, können wir halt im Moment nur über den Ultraschall feststellen. Wenn du mehr wissen möchtest oder auch ein paar Bilder oder Videos zum heutigen Thema sehen möchtest, dann schau gerne auf meinem Instagram-Account vorbei. Du findest ihn unter Kleintierexpertise oder ich stelle dir die Verlinkung auch hier in die Shownotes. Ich hoffe, der Podcast hat dir Spaß gemacht. Schön, dass du heute wieder dabei warst. Bis dahin.